Es ist Paris gewesen, ich hab mir gesehen, du verflixt. Neben dem Eiffelturm sollt man noch sehen, das Riesenmuseum, bekannt als der Louvre. Ich gange drin, da ist folgendes geschehen. Es tue mich 10 vornehme Herren begrüssen, ha, erfahren müssen. Ich sieg der 500 Millionste Eintritt, das müssen wir feiern, nebst Blumen und Sekt. Erklärt man im Louvre-Verein zuerst mein Beitritt, dazu habe ich Recht auf ein Kunstobjekt. Der Louvre ist gross und für ein Stück der daraus darf ich mich entschliessen. Das Beste wär sie genannt die Venus von Milo. Stellt euch vor, in der Kunstwelt der Lärm. Doch die Venus wiegt mindestens 800 Kilo. Und überhaupt, sie hat gar keine Arme. Darum kann ich mich für die kostspielige Frau einfach nicht entschliessen. Darum renne ich gegen die Nike, die von Samothrake, weil es in Bern in meinem Garten an Statue gebricht. Doch eben auch da merkt man bald, dass die Jacke Kopf hat. Dazu noch ein viel grösseres Gewicht. Wie schleppe ich die heim, weiss es nicht. Darum auch hier kann mich nicht entschliessen. Heno, denke ich, nimmt mir zur Not die Mona Lisa. Ein Schmuck für mein Zimmer, das Lächeln hing mild. Über meinem Schreibtisch käme nicht auf eine Prisa. Doch brauche ich ein Schildwach für so ein teures Bild. Ein Schildwach im Zimmer, nein, das führt mir zu weit. Ich kann mich nicht entschliessen. Ich will auch kein Sphinx, auch keine Mumie, drum trabe ich zur indischen Kuh. Hey, die ist doch bekannt. Wie wär's mit dem Gesetzbuch, das vom Hammurabi? Oder der Eiergross, Tropf, brillant. Die Wahl wird mir zur Qual, jetzt gebe ich's auf. Ich kann mich nie entschliessen. Das Kassenfräulein frage ich, où est la sortie? Ist die aber herzig? Ja, jetzt hab ich's dus. Mademoiselle, je vous aime, fällt mir sofort ein. Jetzt bin ich sicher mein glücklichster Entschluss. Ich hatte leider erfahren müssen, sie können sich nicht entschliessen. Kennt ihr mein Lieblingstier? Es ist weder Leu noch Aff noch Stier und Tiger tun einem immer das Gesicht verkratzen. Der Elefant wär recht doch bloß, der rüsselt zu viel und ist mir zu gross. Die Mammut wär grandios doch nume, das gibt's ja nimmer, darum bleibt noch Katze als Lieblingstier. Ich habe daheim der Vogelrad 4 in alle Farben, den ordinäre Katze. Und eine liebe besonderbar. Leider hat sie schwarzes Haar, ich bin darum aber gläubisch. Angst habe ich vor bösen Tagen, läuft mir das Tier mal über den Weg. Und das muss leider ab und zu passieren. Denn teilen tut das schwarze Vieh mit mir mein Brot und mein Logis. So könnte es gar nicht anders sein. Strich zu meine Beine macht Angst und Liebe zu dem Tier mir ganz zerrissen. Es tut mich hier, denn das Kätzchen fortgeben könnte ich nie prestieren. Sicher fände ich keinen Ersatz für meine liebe schwarze Katze. Ich habe mit der Gerätgang nie von vorne links vorbei. Von hinten rechts kannst du, wenn es muss sein, dann weisst du, von lauter Angst muss ich schon sterben. Doch das Kätzchen höckelt auf dem Bank und schnurrt leislich, es tut keine Wank, denkt, vielleicht sei ich krank. Es hat noch recht dabei, darauf wird ich plötzlich rigoros. Die Idee ist wirklich glorios. Gut, die lade ich halt beim Coiffeur färben. Und seither höre ich Filtersatz. Der mit seiner blonden Katze. Das Problem ist gar nicht gelöst, denn gleich darauf hat sie frisch und froh 10 schwarze Kätzchen bekommen. Ich schlottere ganz vor Angst und vor Entzücken. Direkt vor mir springt es hin und her, miaut's und wuselt's, wird mir schwer. 50 mal ungefähr im Tag kreuzt der schwarze Katze meinen Weg. Jetzt könnt ihr auch verstehen, warum ich nichts zu verlieren habe. In Zukunft wird mir nie mehr etwas glücken. Bei mir wär änder mehr am Platz. Ein Vogel statt eine schwarze Katze. Noch das letzte Schräubli geschraubt, was das Blättli gut verstrebt. Noch ein letztes Mal nachschauen, ob auch alles hebt. Da noch Öle, hier ein bisschen vieles Drähtli noch verschlauft. Seid jetzt still, ein kleiner Mopf, mein Mobile, das läuft. Das war der wichtigste Mopf, den man je hat einmal gegeben. Denn so eben habe ich konstruiert, man wird es vernehmen. Das Perpetuum mobile, zwar hat man immer gesagt, das gäbe es nicht, doch das Scheiß, wo in 1000 Jahren noch geht. Die Physiker die sagen bald, der hat ja über Nacht der Energiesatz vom Ermeyer um die Bedeutung gebracht.
Mein Patent, das wird von allen grossen Firmen gekauft. Alles schreit nach meinem Maschinelli, wo auf ewig läuft. Ich schliesse die Augen, sitze da und höre wie ein Schnurrt. Die Welt wird anders weg, dem Ding, wo kleppert und zurrt. Kohle, Öl, Atom, Benzin, Motoren sind vorbei. Denn das kleine Ding da liefert ewig Energie. Der Augenblick da wird die Geschichte zum grossen Meilenstein. Und Schule geben von jetzt an jedes Jahr an dem Tag frei. Bald lehrt Physik der Stickelberger zuerst und nebendus. Gäb's ferne Leute wie Newton, Kepler, Planck, Kopernikus. Mein Treiben heisse gefunden, das verdiene ich nur Spott. Jetzt ehrt mich alles, wirbt um mich und gibt mir, was ich will. Ich träume von der Menschheit, die sich um mein Möbel rauft. Doch wo ich die Augen auftue, sehe ich, dass es nicht mehr läuft. Bekanntlich sind die Berner vom Münster abgeheit. Der Kopf sei ganz geblieben, doch die Sätze sind verheit. Heute habe ich der Herr Haller gar Grüseli erklüpft und ihn, er ist St. Galler, vom Münster abgemüpft. Wir heisi und das schätze ich, den Mupf in Bern verzeiht, denn jetzt ist Münster besetzi, kein Spitzeli verheit. Zappe, wenn ich gern schlafen will, lieg ich zufrieden im weichen Bett. Leider habe ich trotz allem Kummer, als wär schön um ein Wotterschlummer, in der Nacht nicht zu mir kommen. Und jetzt bin ich krank davon. Nächtlang höre ich, wie es klopft und klopft, weil im Zimmer der Hahn tropft. All Minuten macht es zaghaft. Plopf, das ist eben der Tropf, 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 eben der Tropf, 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 eben der Tropf. Stundenlang mit kaputten Gliedern stelle ich fest, dass es tropft schon wieder. Statt dass ich nach dem Schlafen trachte, muss ich stur auf das Tröpfli achten, wo in jedem Moment zu kommen. Hörst du es blub, da ist es schon. Geschlagen bin ich, es wird immer schlimmer. Nur wegen dem Tropfenzimmer, nur wegen dem Marterschopf. Nur wegen dem Tropf, wegen dem Tropf, Tropf, Tropf. Wegen dem Tropf, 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 wegen dem Tropf. Eine schlafe ich, plage das Schöpfli und erwarte trotz aller Tröpfli. Und ich träume, dass nicht mehr tropft. Die Leitung sei total verstopft. In Röhren sitze ich eine dicke Krott, wo um alles nicht raus will. Krott doch Krötli, wie tust du mich grusen? Ich schrei auf, drum ist es aus mit Pause. Und schon wieder tönt es an meinen Kopf. Tropf und Tropf und Tropf. Ewig das Tropf, Tropf, Tropf. Ewig das Tropf, Tropf, Tropf. Ewig das Tropf. Der Schaden hat mir den doch behoben, sofort bin ich ins Bett verstoppen. Haufen Schlaf hat mir das Tröpfli gestohlen und das muss ich jetzt nachholen. Zufrieden drücke ich die Augen zu, an sich hätte ich mehr als Ruhe. Leider schlafe ich so nie im Leben, vergeben warte ich aufs Geräusch daneben, denn das will mir nicht in den Kopf. Es macht ja gar nicht mehr Tropf. Nie mehr das Tropf, Tropf, Tropf. Nie mehr das Tropf, Tropf, Tropf. Nie mehr das Tropf. Drum. Ist das Lavabo nicht erfunden? Eins, das tropft all 10 Sekunden. Und ich tue mich an alle Wände. Lass mich bitte nicht so verenden. Bevor Heimweh fast verstickt, sitz mir heim, mein Brünnli geflickt. Wenn's neu mehr tropft, tut man's reservieren. Alles nur nicht reparieren. Denkt an meinen alten Zopf. Lass mir mein Getropf. Lass mir mein Tropf, Tropf, Tropf. Lass mir mein Tropf. Ich bin wie ein Backfisch und Lyriker froh. Ich juble der Frühling will kommen. Wenn's sprießt und wenn's treibt, erst dann wär ich fit. Für mich wär der Frühling die herrlichste Zeit. Doch ist es der Frühling, der denk ich wie gleich. Geht doch auch jemals der Frühling vorbei. Statt glücklich zu sein, bin ich im Frühling betrübt. Grad will ich bei Elend in Frühling verliebt. Da sitzen die Bärli verträumt auf em Bank. Du herrliche Frühling, mir machst nur krank. 3 Monate durst nur noch mitten im März. Der ecklig schön Meien erst bricht mir fast das Herz. Der Schmerz lässt im Sommer ein bisschen Look. Voll Wehmut denk ich noch an Mai ein bisschen zurück. Und weit im November des Laub von den Bäumen, dann kommen die ersten nächst Frühlingsträume. Und fällt drauf im Winter der erste leislig Schnee und tut mir vor Kälte der Nasenspitze weh. Dann ziehe ich mir die Händchen und die Halstücher an
und juble der Frühling, mein Frühling ist da. Ganz objektiv, es geht ihm wirklich schlecht. Doch subjektiv findet er sein Leben recht. Er sei zufrieden, er sei nicht verwöhnt. Er sei Kummer gewöhnt. Verlegen steht er da und fragt die Wett. Gern wissen, wer mein Döschwo gestohlen hat. Hin oder für ist mir ein Märschli gönnt. Er sei Kummer gewöhnt. Und hat sich fröhlich zu Fuss gegen Heim zugemacht. Da sieht er's drohend flackern in der Nacht. Gelassen sagt er, ho, mein Haus das brennt. Doch sei er Kummer gewöhnt. Er hat ja noch eine Frau sein ganzes Glück. Doch die schreibt ihm, ich komme nicht mehr zurück. Jetzt sei ihm die, oh je, noch durchgebrannt. Doch sei er Kummer gewöhnt. Heute geht er zu Berg, doch stürzt er in eine Kluft. Und noch im freien Fall juchzt er in Luft. Zwar ist mir das Leben leider nicht mehr vergönnt. Doch sei er Kummer gewöhnt. Das Hütli von der Dame, ich finde das der Glue. Sie stüpfen rot, was nicht zum Kleid. Die Frau hat gar kein Gau. Und der Zufallskleid auch aus dem Rahmen. Das Kleid ist mehr ein Frack. Doch besonders zeugt das wüste Hütli ganz vor schlechtem Geschmack. Hui, hui, ist das ein Frauenzimmer, wie das sich auch bedeckt. Der Kenner merkt sofort, dass unter dem Hütli nichts recht steckt. Und ich finde es länger immer schlimmer. Ich komme nicht drum um. Wer so ein Hütli wählt, ist erstens geschmacklos, zweitens dumm. Hinter drei muss sie mich korrigieren. Das sehr naiv. Naiv ist zu wenig, nein. So eine Frau ist primitiv. Überhaupt, die kann sich nicht aufführen. Das ist eine Hotschenkuh. Das ist sicher gar keine Schweizerin. Das käme denn noch dazu. Ja, wer weiss, das ist gewiss noch eine Hetäre. Ein Individuum, das spioniert mit Reizen für ein östliches Land und drum. Und uns gesagt, sollte man sich beschweren. Sofort bei der Polizei. Dass heute so etwas möglich ist. Die Leute machen, was sie wollen.